Guten Morgen Julchen Guten Morgen Julchen Nein Julchen Guten Morgen Geht es dir gut? Ja, allerdings Schatzi Kann man nur gucken bei dir Ich weiß nicht, wo du das her hast Wo ist denn deine Kokosnuss? Hast du gut geschlafen? Jetzt hängen uns hier die Käppen im Weg rum Hast du gut geschlafen? Du bist schon frisch gebadet Jetzt muss die Jule baden Kapisch? Hört die Freundschaft auf Beim Wasser hört die Freundschaft auf und dann muss die Kassen die pourfüren da und dann die die dann